Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Video Unreal Engine Tutorials mit mir. Und heute möchten wir uns mal kurz mit dem Thema SetTimer bei Function Name beschäftigen. SetTimer bei Event hatten wir schon bereits gehabt im letzten Video. Jetzt besprechen wir das SetTimer bei Function Name. Es ist ähnlich vom Aufbau her, nur einen kleinen leichten Unterschied. Also ich bin hier im Third Person Template. Und hier oben im Open Level Blueprint schauen wir uns das Ganze mal an. So, was ist ein Set Timer bei Function Name? Funktionen kann man auch erstellen, im Gegensatz zu Events. Jetzt tun wir mal wieder einen kleinen Zähler aufbauen, und zwar und mit einem Custom Event, rechte Maustaste, Custom Event, Zähler. Zählen, schreiben wir mal hier hin, ja, zählen. So, das brauchen wir nicht, nein. Wir brauchen Folgendes, wir brauchen erstmal eine Funktion, ja, hier links, Funktion. Und hier schreiben wir mal hin, aufzählen, ja. So, aufzählen, und dann machen wir Folgendes, wir tun ein Variable erstellen, und den nehmen wir mal Zähler. Zähler. Stellen den Datentyp auf Integer. Ja, ziehen diese Variable rein und nehmen ein GetNode. Dieser GetNode wird dann hochgezählt, inkrementiert mit doppeltem Pluszeichen, Enter. Und dann verbinden wir dieses Aufzählen-Node mit dem Plus-Plus und geben das dann aus mit PrintString. Und den Output verbinden wir mit dem InString, ja, so dass er das auch ausgibt. So, gut. Was sind Funktionen? Funktionen sind eigentlich Nodes, die man überall in der Klasse aufrufen kann. Und die kann man auch in anderen Klassen aufrufen, wenn man die entsprechende Referenz hat. Ja, dann wir sind wieder im Event Graph und drücken wieder die rechte Maustaste und schreiben hin das gleiche, was da steht, aufzählen. Und da erscheint es auch schon, ja, aufzählen. So. Genau. So, jetzt schreiben wir auch rechte Maustaste. Jetzt wollen wir diese Funktion in einem bestimmten Intervall immer wieder wiederholen lassen. Wie beim Event-Timer, bei Set-Timer bei Event. Diesmal ist es Set-Timer bei Function. Ja, Set Timer by Function Name, ja, genau. So, das brauchen wir so gar nicht das brauchen wir gar nicht. Das könnt ihr rauslöschen. So, jetzt haben wir hier Set Timer by Function Name. Eigentlich geht es um diesen Node heute. Dieser Node sagt Folgendes aus, dass eine Funktion bei einem bestimmten Zeitintervall immer wieder wiederholt werden kann. So, dieser Node muss aktiviert werden, dann können wir reinschreiben Begin Play, ja, und schreiben hier den Funktionsnamen, den wir erstellt haben. Wie ist der Funktionsname? Aufzählen. Ihr klickt hier drauf, F2, dann könnt ihr es auch umbenennen lassen, drückt STRG C, geht hier rein und STRG V, und dann habt ihr auch alles exakt, weil Groß- und Kleinschreibung, alles muss 1 zu 1 stimmen, damit es überhaupt funktioniert. Hier unten habt ihr eine Zahl, ja, in welchem Intervall, sagen wir mal 0,1 Sekunde, ja. Und das Looping nicht vergessen. Das Looping bewirkt, dass diese Funktion immer wieder wiederholt wird. So, was wird im Viewport stehen, wenn ich auf Play drücke? Schauen wir uns nochmal aufzählen an. Was wird stehen? Es wird eine Zahl von 0 bis unendlich, solange es hochzählen kann. Ja? Das ist ja, das tut ja die Zahl 1 addieren und dann den Zähler-Variable diese neuen Wert setzen. Ja? Genau. So, compiled haben wir, und jetzt auf 3 Punkte und New Editor Window. So. Oben. Ja, jetzt haben wir den Zähler. Das funktioniert soweit. Das ist SetTimer by Function Name.
Jetzt können wir auch zum Beispiel mit einem anderen Event, sagen wir mal mit dem Keyboard Event 1, auch SetTimer bei Function nehmen, pausieren. Ja? Genauso ähnlich wie bei SetTimer bei Event ist bei SetTimer bei Function nehmen die Pause-Taste Pause-Timer bei Function nehmen. Ja? Pause-Timer bei Function nehmen. Ja, so, Function Name ist was? Wieder das gleiche, F2, kopieren, Steuerung C, Steuerung V. Hier reinklicken, Steuerung V. So, Compile, Play. Jetzt zählt er hoch und mit der 1-Taste hört er auf zu zählen. Ja? Da haben wir es wieder. So, als anderes ist dann zum Beispiel mit dem 2-Event, Keyboard 2-Event. Zwei Key geben wir ein Unpause, ja? Unpause Timer by Function Name. Ja? Jetzt müssen wir wieder den Namen exakt reinschreiben. Und also mit der 1 pausieren wir den Zähler und mit der 2 quasi tun wir den Zähler fortsetzen. Compile nicht vergessen und so, das Spiel beginnt, der Zähler geht hoch mit 1. Pausieren wir das Ganze und mit 2, ja, geht es dann weiter. Ja, das ist Timer bei Function nehmen. So, jetzt können wir auch abfragen, ob der Timer aktiv ist. Ja, dann können wir noch ein drittes Key Event nochmal hinzuziehen und sagen hier ist Timer bei Function Name ist Timer active bei Function Name, ja? Ist Timer active bei Function Name? Müssen wir wieder das Aufzählen richtig einsetzen. Hier kommt ein Boolean-Wert, if true oder false. Also können wir so einen Branch einsetzen, mit dem verbinden. Und wenn es true ist, dann, ja, dann geben wir aus, der Timer ist aktiv. Ja, klicken, Steuerung D, duplizieren, ja, und wenn es false ist, der Timer ist nicht aktiv, ja, so, gut, compile. So, jetzt probieren wir das Ganze mal aus. Wenn wir jetzt Play drücken, beginnt wieder der Zähler hochzuzählen. Wenn wir die 1 drücken, wird es pausiert. Wenn wir die 2 drücken, wird es wieder fortgesetzt. Bei 3 steht, der Timer ist aktiv. Wenn wir 2 drücken, 1 drücken und 3 drücken, dann steht, der Timer ist nicht aktiv. Also wurde er pausiert. Ja? Das ist ja die Abfrage, ist der Timer aktiv? So, den Timer kann man für Countdowns benutzen, den kann man für immer wiederkehrende, zum Beispiel Zeiten festlegen, ja, wenn man in bestimmten Intervallen etwas spawnen will, also erstellen will, kann man den nutzen. Den kann man zum Beispiel auch nutzen, wenn der Charakter irgendwo reinläuft, dass nach einer gewissen Zeit etwas passiert, etwas getriggert wird. Ja. Man könnte auch Delay nutzen, aber so hat man halt viel mehr die Freiheit. Ja. Genau. Das war's für heute mit SetTimer bei Function Name. Sehr nützlich nachher in der Praxis. Wenn ihr Fragen habt, unten in die Kommentare und klickt den Like-Button. Das würde mich sehr freuen und wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis dahin, tschüss.